Sandstrände in Kanada? Gibt es das? Ja, das gibt es tatsächlich. Und heute nehmen wir Sie mit und besuchen zwei der schönsten Sandstrände in Kanada. Bleiben Sie dran, jetzt geht's los. Hallo und herzlich willkommen hier in Cape Breton Island. Ja, wer uns noch nicht kennt, mein Name ist Alexandra und hinter der Kamera ist mein Mann Mesh. Wir führen hier ein Landerschließungsunternehmen in Cape Breton Island. Wo ist Cape Breton Island eigentlich? Cape Breton Island ist eine wunderbare Insel in der Provinz Nova Scotia an der Ostküste Kanadas. Ja, und wie kommt man hierher? Ganz einfach. Es gibt sowohl von Frankfurt aus als auch von vielen großen europäischen Flughäfen mehrmals wöchentlich Direktflüge hier nach Halifax in unsere Provinzhauptstadt. Ja, und von dort aus kommt man sehr einfach mit dem Auto über gut ausgebaute Straßen direkt hier nach Cape Breton Island in etwa 2,5 Stunden mit dem Auto. Und heute zeigen wir Ihnen zwei der schönsten Sandstrände hier in Cape Breton Island und nehmen Sie mit auf einen Strandspaziergang. Der erste Strand, den wir euch heute vorstellen wollen, nennt sich Point Michaud. Point Michaud befindet sich an der Ostküste von Cape Breton Island, direkt am Atlantik und etwa 20 Minuten außerhalb des kleinen Ortes St. Peters. Der Strand selber ist fast 3 Kilometer lang und wie man im Hintergrund hier gut erkennen kann, eignet sich hervorragend für Strandspaziergänge. In die andere Richtung sind Parkplätze, dort ist etwas mehr los. Je weiter man sich von den Parkplätzen entfernt, desto ruhiger wird der Strand. Je nach Ebbe und Flut ist der Strand bis zu 100 Meter breit und das Wasser hat hier am Atlantik im Sommer etwa 16 bis 17 Grad. Apropos Sommer, wir haben hier teilweise tropische Temperaturen von über 30 Grad, die sich ja mit der Luftfeuchtigkeit mehr wie fast 40 Grad anfühlen, sodass hier eine kühle Abkühlung eigentlich sehr gut tut. Und wenn man hier den Strand, das Wasser sich anschaut, es schimmert türkisfarben und es erinnert einen fast an die Karibik. Der Sand ist ganz, ganz fein und rieselt nur so durch die Hände und es ist hier ganz, ganz angenehm, um spazieren zu gehen. Nach den Dünen, die man hier sieht, geht es ganz sanft ins Wasser und auch sehr flach, sodass dieser Strand perfekt geeignet ist, auch für Familien mit Kindern. Wir haben hier Leute gesehen, die mit ihren Hunden spazieren gehen. Es gibt hier eine Surfschule. Im Hintergrund findet gerade ein Surfkurs statt. Man kann sich das Equipment hier übrigens auch ausleihen. Und auch Stand-up-Paddleboards gibt es hier und man hat viele Möglichkeiten an diesem tollen Strand und kann einfach nur einen wunderschönen Tag hier verbringen. In den Monaten Juli und August ist der Strand übrigens auch bewacht und es ist jeden Tag auch ein Rettungsschwimmer hier vor Ort. Und es gibt nicht nur eine Surfschule, es gibt übrigens auch Umkleidekabinen, es gibt Toilettenhäuschen, es gibt einen Imbiss, da haben wir beim letzten Mal hier lecker Hamburger mit Fries gegessen und wenn man geradeaus hochschaut, sieht man einen kleinen Aussichtspunkt und da werden wir jetzt gleich mal hochgehen und euch den Strand mal von oben zeigen. Bis gleich! Wir sind jetzt gerade auf dem Weg zurück, wieder zum Auto. Hier rechts sieht man noch die Dünen, die den Strand hier vom Parkplatz trennen. Hier gibt es auch noch einen kleinen Holzsteg, einen kleinen Boardwalk, auf dem wir gerade zurücklaufen. War von euch schon mal jemand hier in Point Michaud Beach? Wenn ja, schreibt uns in die Kommentare. Wie hat es euch gefallen? Was habt ihr gemacht hier? Wir freuen uns, von euch zu hören. Ja, und jetzt geht es gleich weiter, hier nach oben auf diesen Aussichtspunkt. So, wir sind jetzt hier oben auf dem Aussichtspunkt angelandet und von hier aus hat man einen traumhaften Blick über diesen wunderbaren Strand Point Michaud Beach. Hier findet heute übrigens ein Sandburgenbauwettbewerb statt, heute Nachmittag. Und die ersten sind gerade schon angereist und bereiten sich vor. Also das wird ein spannender Nachmittag hier werden. Ja, wir stehen jetzt hier direkt am
Ja, auf diesem Aussichtspunkt im Hintergrund sieht man den herrlich türkisfarbenen Atlantik und man hat hier eine unglaubliche Sicht hier über den Atlantik rüber. Wir können von hier aus grüßen. Hallo Spanien, hallo Frankreich. Ja, das war unser Ausflug hier nach Point Michaud. Wir fahren jetzt zurück nach St. Peters, werden dort erstmal eine Kaffeepause einlegen und dann geht es weiter zu unserem zweiten Strand, den wir heute besuchen wollen. Ja, und der Point Michaud Beach um nichts nachsteht. Es bleibt spannend. Bleibt dran und bis gleich. Von Point Michaud aus sind wir jetzt zurückgefahren nach St. Peters. Das waren nur ungefähr 20 Minuten Fahrt. St. Peters ist ein netter kleiner Ort, der übrigens das Meer, den Atlantik mit dem See, dem Brador Lake, verbindet durch einen künstlichen angelegten Kanal. Und immer wenn wir in St. Peters unterwegs sind, machen wir Stopp hier im Farmers Pantry. Das ist nämlich ein super nettes kleines Café und da gibt es biologischen Kaffee, es gibt selbstgemachte Leckereien und da gehen wir jetzt gleich rein und werden erstmal gemütlich einen Cappuccino trinken. Wir haben es uns jetzt hier gemütlich gemacht. Das ist ein super nettes kleines Café. Hier sitzt man gerade ganz gemütlich. Wir trinken gerade ein Cappuccino mit biologischem Kaffee und mit Hafermilch und genießen ein Stück Strawberry Shortcake dazu. So, nachdem wir uns jetzt mit einem Kaffee gestärkt haben, sind wir nach etwa 15 Minuten Fahrt hier auf der Île Madame angekommen. Die Île Madame ist eine vorgelagerte Insel an der Atlantikküste von Cape Breton Island. Sie ist, wie der Name schon sagt, Île Madame, sehr französisch geprägt. Und hier machen wir jetzt noch einen kleinen Zwischenstopp in einem Provincial Park, bevor es dann weitergeht zu unserem nächsten Sandstrand. Kommt mal mit! Die Île Madame wird durch eine Wasserstraße, die sogenannte Lennox-Passage, von der Insel Cape Breton Island getrennt. Und auf unserer Fahrt hierher sind wir über eine Brücke gekommen, die Lennox-Passage-Brücke, ja, die auch geöffnet werden kann, um den Schiffsdurchfahrt zu ermöglichen. Ja, und dieser kleine Provincial Park, der Lennox Passage Provincial Park, ist wirklich wunderschön. Er hat eine Uferlänge von mehr als 2 Kilometern, ist zwar kein Sandstrand, aber ist ein wunderschöner, sehr, sehr gepflegter Park. Es gibt hier Picknickbänke, es gibt Umkleidekabinen und es gibt hier diesen kleinen Leuchtturm, der übrigens auch noch in Betrieb ist. Und dieser Park ist etwas ruhiger. Es sind nicht allzu viele Leute hier, sodass man hier wirklich wunderbar den Park nutzen kann, um Picknick zu machen, um Pause zu machen. Er ist gerade für Urlauber wunderbar, aber er ist auch für unsere Grundstückskunden sehr, sehr gut zu erreichen, da er ja nur ca. 20 bis 30 Minuten von unseren Erschließungen und unseren Grundstücken entfernt liegt. Wir haben den zweiten Sandstrand für heute erreicht, den Pontville Beach Provincial Park. Und wie wir finden, der steht dem Point Michaud Beach um nichts nach. Er ist mindestens genauso schön, er ist etwas kürzer, er ist etwa 1 Kilometer lang, aber ebenfalls sehr, sehr breit. Und das war übrigens einer unserer allerersten Sandstrände, als wir damals in Cape Breton angekommen sind. Und wir konnten es kaum glauben, dass es hier in Kanada tatsächlich solch tolle Sandstrände gibt. Ja, auch hier gibt es Umkleidekabinen, es gibt Toilettenhäuschen. Allerdings ist das kein bewachter Strand, es gibt hier keine Rettungsschwimmer. Und ja, aber der Strand ist teilweise auch sehr ruhig. Man hat also genügend Platz für sich selber, um einen tollen Tag am Strand zu verbringen. Let's go on a journey. We'll lose our lives wandering in beauty. Der Pontville Beach liegt übrigens geschützt in einer Bucht hier. Es geht sehr flach ins Wasser rein. Das Wasser ist herrlich türkisfarben und der Strand ist wieder ganz fein, ähnlich wie auch am Point Michaud Beach. Im Hintergrund, hinter den Dünen, gibt es noch einen kleinen Ausläufer, eine kleine Bucht, die sehr flach ist und an der wir schon ganz oft dann Kinder beim Spielen beobachtet haben. Also ideal auch für Familien.
Ja, Point Michaud Beach und Pontville Beach, das waren unserer Meinung nach mit die schönsten Sandstrände an der Ostküste Cape Bretons. In unserem nächsten Video nehmen wir euch mit an die Westküste Cape Bretons und werden euch dort die schönsten Sandstrände zeigen, wie wir finden zumindest. Damit ihr das Video nicht verpasst, abonniert unseren Kanal, aktiviert die Glocke. Ihr solltet auf jeden Fall dabei sein bei unseren nächsten Videos über die schönsten Sandstrände Kanadas hier in Cape Breton Island. Übrigens, ihr könnt uns auch auf Instagram verfolgen. Dort blenden wir immer wieder kleine Videos, kleine Fotos ein von unseren Unternehmungen hier. Und wir gehen jetzt hier noch ein bisschen weiter auf einen Strandspaziergang. Let's go on a journey, and we'll move mountains, dance in the valleys. We'll move mountains, dance in the valleys. So, jetzt haben wir unseren Strandspaziergang beendet. Hier kommt gerade ein Hund angesprungen, der ins Wasser gehen möchte. Und wir fahren jetzt weiter, nur ein paar Minuten in den nächstgelegenen Ort Erishat und werden uns dort erst einmal stärken. So, nach einer kurzen Fahrt vom Pontville Beach aus sind wir in Erishat angekommen. Erishat ist ein kleiner Fischerort hier auf der Ile Madame und dort werden wir jetzt gleich in ein süßes kleines Café gehen, das La Golette à Pepe. Dort gibt es Kaffee, Cappuccino, Espresso und zwar nicht nur biologisch, sondern auch aus fairem Handel. Dort gibt es auch wieder selbstgebackene Süßigkeiten und das Schöne dort ist, das hat auch wieder was ganz Gemütliches. Man kann innen sitzen, als würde man in seinem Wohnzimmer sitzen. Man kann aber auch schön draußen sitzen, was wir jetzt gleich tun werden an diesem schönen Tag. Ja, und anschließend werden wir uns auf dem Heimweg machen. Wir hoffen, euch hat das heutige Video über 2 der schönsten Sandstrände hier in Cape Breton Island gefallen. Dann würden wir uns über einen Daumen hoch natürlich sehr freuen. Und wie gesagt, abonniert unseren Kanal, aktiviert die Glocke, damit ihr auch die nächsten Videos auf keinen Fall verpasst. Unsere Serie über die schönsten Sandstrände Cape Bretons wird fortgesetzt werden. Das war's für heute. Vielen Dank und liebe Grüße aus Cape Breton Island. Bis zum nächsten Mal. Ciao, ciao! Down the long